Leer und dunkel ist der Anfang, feister grad wie ihre Kuh. Doch was sag ich, Kühe sind ja noch gar nicht da. Ich muss zuerst mal wissen, was ist oben, unten, hinten, vor. Lass der Himmel drum und die Erde zuerst entstehen. Gegen Dunkelheit, ja klar, so dass man die Sachen auch kann sehen kann. Wäre etwas, wo schön hell ist, grad wie gemacht. Also tue ich das Licht erfinden und dem Hellen sag ich Tag und der Dunkelheit klar der sag ich Nacht. Gell schön, eine super Idee. Aber los, das ist im Fall noch lang nicht alles. Oben Wasser, unten Himmel, stopp, oh nee, das kommt nicht gut. Umgekehrt wär's sicher besser, hätte ich gesagt. Und für die mit Flugangst und die Wasserscheuchen sollte es noch festen Boden geben, wo man drauf sicher steht. Dem mit Wasser sag ich Meer und dem zum Stehen drauf sag ich Land. Drüber spannt sich endlos weit ein Himmelszelt. Auf dem Land soll's jetzt noch spriessen, Blumen, Gras und Bäume mit Früchten. So kommt das erste Mal so richtig Farbe in die Welt. Gell schön, eine super Idee. Aber los, das ist im Fall noch lang nicht alles. Schau, der Himmel, der ist riesengroß, aber noch total leer. Sonne, Mond und Sterne, ganze Haufen tun. Nee, im Himmel hängen, fast chli so wie Lampions. Und die Lichter blinzeln ans dir freundlich zu. Die Sonne gibt mit ihren Sonnenstrahlen jedem Tag sein Licht. Und der Mond und die Sterne leuchten in der Nacht. So gibt's nämlich auch keinen Stress, man weiss dann, alles hat seine Zeit. Schaffen, Pfusen, schimpfen, Zeiten, wo man lacht. Gell schön, eine super Idee. Aber los, das ist im Fall noch lang nicht alles. Jetzt wär's an Zeit, dass auf der Welt sich etwas chli bewegt. Tier im Wasser, in der Luft und auf dem Land. Ich fang mal beim Wasser an, erfinde Fische gross und klein, Quallen, Krebse, Muscheln, wo man findet am Strand. In der Luft, da lass ich fliegen, die Schwalben, die Möwen, die Amseln, die Störche, die Schmetterlinge, die Bienen und der Milan. Teil von denen machen Musik, schöner noch als öppe das Symphonieorchester unterm Karajan. Gell schön, eine super Idee. Aber los, das ist im Fall noch lang nicht alles. Doch jetzt fehlt nicht wirklich viel noch Lebewesen für auf das Land. Und Ideen han ich da, glaub, auch noch genug. Ich erschaffe Säu und Affen, Hühner, Panther, Ross und Reh, die Hasen, die Siebenschläfer und natürlich die Kuh. Das Allerbeste kommt zum Schluss. Ich hab mir nämlich noch so gedacht, hey, genau, das ist sie, die Idee, du könntest jemand noch erfinden, der dann selber Sachen kann erfinden. Und wisst ihr was, dem jemand sag ich Mensch. Gell schön, eine super Idee. Aber los, im Fall bin ich jetzt ziemlich müde. Und drum mach ich jetzt eine Pause. Jeder braucht einmal seine Ruhe. Lege drum meinen Kopf auf das Küssi, strecke die Beine. Allen kann ich das empfehlen, besonders denen grad vielleicht, die dann selber mal etwas erfinden wollen.